Stellen Sie sich einen Krieg vor, der die Energiemärkte der Welt erschüttert. Tag 20 des Iran-US-Israel-Konflikts und die Spannungen geraten gefährlich außer Kontrolle. Der oberste Geheimdienstchef Irans wurde ermordet und das größte Gasfeld der Welt, South Pars, steht unter massivem Beschuss. Die Energiepreise steigen auf beispiellose Höchststände. Zivilisten sind unmittelbar in Gefahr und globale Führer ringen darum zu reagieren. Bleiben Sie bei mir. Denn das, was als nächstes geschieht, könnte die Funktionsweise der Welt wirtschaftlich, politisch und sozial komplett verändern. Tag 20 in Westasien war explosiv wie nie zuvor. In der jüngsten Welle israelischer Angriffe wurde der iranische Geheimdienstchef getötet, was Schockwellen durch Teheran schickte und Ängste vor einem viel weiterreichenden Konflikt auslöste. Doch das ist nur der Anfang. Das Gasfeld South Pars, ein entscheidendes Zentrum für die globale Energieversorgung, wurde schwer beschädigt, was die weltweite Lieferkette bedroht. Dies ist nicht nur regionale Nachrichten. Dies ist eine sich in Echtzeit entfaltende globale Energiekrise mit Auswirkungen auf Kontinente und Industrien weltweit. Iran reagierte mit Wut und kündigte schnelle und harte Vergeltungsmaßnahmen an. Beamte warnten, dass bei anhaltenden Angriffen die Öl- und Gasindustrien der Golfnachbarn völliger Zerstörung ausgesetzt sein könnten. Die Folgen sind enorm. Massive Unterbrechungen der Ölversorgung, explodierende Kraftstoff- und Gaspreise und wirtschaftliche Instabilität, die Millionen Menschen weltweit betreffen könnte. Die globalen Aktienmärkte reagieren bereits auf diese Entwicklungen und Analysten warnen, dass je länger der Konflikt andauert, desto ernster die weltweiten wirtschaftlichen Folgen sein werden. Katar hat beispielsweise 4 abgefeuerten Raketen abgefangen. Doch die 5. Rakete traf das Industriegebiet Ras Laffan und beschädigte kritische LNG-Infrastrukturen. Dies ist kein kleiner Rückschlag. Die Welt ist auf dieses Gas für Strom, Heizung und industrielle Produktion angewiesen. Eine einzige Unterbrechung hier sendet Schockwellen durch die Energiemärkte, beeinflusst die Preise von Asien bis Europa und wirkt sich sogar auf die Fertigung und das tägliche Leben tausende Kilometer entfernt aus. Die menschlichen Kosten dieses Konflikts sind zutiefst alarmierend. In Israel heulen Luftalarmsirenen von Norden bis Süden und warnen die Bürger vor bevorstehenden Angriffen. In Städten wie Tel Aviv und Umgebung suchen Zivilisten Schutz, während Raketen durch den Himmel schießen. Tragischerweise hat ein 30-jähriger ausländischer Arbeiter bereits sein Leben verloren, während mehrere andere durch fallende Streumunition verletzt wurden. Im Westjordanland wurden 3 palästinensische Frauen durch Splitter während Raketenangriffen getötet, was den verheerenden Tribut zeigt, den dieser Krieg gewöhnlichen Menschen abverlangt. Krankenhäuser sind überlastet, Familien leben in Angst und humanitäre Organisationen schlagen dringende Alarm. Selbst der Irak spürt die Belastung. Pro-iranische Gruppen haben eine vorübergehende Pause bei Angriffen auf die US-Botschaft zugesagt. Doch dieser Waffenstillstand kommt mit strengen Bedingungen, einschließlich eines Stopps der israelischen Angriffe auf Wohngebiete und Vororte. Die Botschaft wurde bereits mehrfach angegriffen und jeder Fehltritt könnte eine umfassende Eskalation in der gesamten Region auslösen. Analysten warnen, dass schon ein einziger Fehler einen größeren Krieg entfachen könnte, der mehrere Nationen in einen langwierigen und tödlichen Konflikt zieht. Globale Führer beobachten die Situation nun mit zunehmender Besorgnis. Der französische Präsident Emmanuel Macron hat dringend zu einem Moratorium für Angriffe auf zivile Infrastruktur aufgerufen, insbesondere auf Energie- und Wasseranlagen. Die Botschaft ist klar: Die Welt kann sich keine weitere Eskalation leisten. Jeder neue Angriff bringt die Weltwirtschaft näher an die Krise, bedroht die Energiesicherheit und riskiert eine humanitäre Katastrophe in einem Ausmaß, das seit Jahrzehnten nicht gesehen wurde. Für Zuschauer wie Sie ist dieser Konflikt nicht nur Schlagzeilen über weit entfernte Länder. Er wirkt sich direkt auf das tägliche Leben weltweit aus. Von steigenden Kraftstoffpreisen an der Zapfsäule über Stromunterbrechungen, Lebensmittelpreise bis hin zu größerer wirtschaftlicher Instabilität. Schifffahrtsrouten werden umgeleitet, Regierungen bereiten Notfallpläne vor und Investoren beobachten die Märkte nervös. Selbst ihr Haushaltsbudget, ihre Energierechnungen und Reisepläne könnten betroffen sein, wenn sich die Krise weiter verschärft. Die Spannung ist spürbar und die Einsätze könnten nicht höher sein. Irans Vergeltung könnte schnell und verheerend sein, während Israel weiterhin seine Positionen aggressiv verteidigt. Diplomatische Bemühungen sind im Gange, aber das Zeitfenster für eine friedliche Lösung verengt sich mit jedem Tag.
Die Welt hält kollektiv den Atem an und wartet darauf, ob kühle Köpfe die Oberhand gewinnen oder ob dieser Konflikt in einen vollwertigen regionalen Krieg mit globalen Konsequenzen eskaliert. Also, was passiert als nächstes? Wird die Diplomatie den Konflikt stoppen, bevor er eine weltweite Energiekatastrophe auslöst? Oder ist dies nur der Auftakt eines viel größeren zerstörerischen Krieges? Analysten warnen, dass jeder zusätzliche Schlag die Energiemärkte weiter in die Höhe treiben und die Wirtschaft destabilisieren könnte, während humanitäre Gruppen steigende Opferzahlen in bereits verletzlichen Gemeinden befürchten. Die kommenden Tage werden entscheidend sein. Nicht nur für Westasien, sondern für die Stabilität des gesamten globalen Systems. Kommentieren Sie Ihre Meinung. Wird Iran Vergeltung üben oder kann die Diplomatie den Krieg stoppen? Abonnieren Sie für Updates zu Energiemärkten, globalen Nachrichten und den sich entwickelnden Ereignissen zwischen Iran, USA und Israel.